Zum Beispiel in das Stadtzentrum. Katzendschungel, Müllhalde. Was, e Müllhalde? Gibt's auf der... Was gibt's denn da hinten? Was, Ausflug in die Natur? Ach so, sie is ja im Park. Genau, da kann se e paar Leit kennenlernen. Auch wenn's Einzelgängerin is. Hygiene. Oh, das is net gut. Kann sie denn etwas Hygiene gewinnen, wenn sie die Hände wascht? Was, Zwergschildkröte? Fangen. Machen wir mal. Hey, was treibt denn sie da? Die Penny Fuchser. Die flirtet mit anderen Typen. Ich glaub, den Typen müssen wir mal en Besuch abstatten. Wie heißt denn der? Der Clark Hausierer. Hat der Mikey den schon befragt? Noch nicht. Jetzt wird's aber Zeit. So, die Carla hat die Schildkröten gefangen. Oh, da brunzt einer in die Hosen, oder? Nick. Der Parker. Da haben wir Paparazzi. Der Sindbad. Wo kommen denn die alle her? Was ist das da für einer? Der Dudley Rackett. Den kann man mal begrüßen, oder? Das ist der Sindbad. Was? Der mag mit dir nicht reden? Mit Schildkröte spielen. Was geht denn jetzt ab? Im Park rennt ein Pferdl rum. Wildpferd. Und das mitten in der Stadt. So, mag jetzt der plaudern oder nicht? Jetzt geh mal raus, Sindbad. Chug, Debrazo, Dudan Harn, Upflorny, Zart. Ashanova. Saturp. December. Rumi Setno. Job is Stampadu Bizade. Stevie Lonsa. Blanarzo. Afodichi. Lurbaloo. Fa Bazunki. Yibipsno. Barbara Gronk. Zimabali. Huh? Zakubala. Ich glaub, das gefällt ihm nicht. Chubiza. Chubyibswabs. Vielleicht können wir ihn beeindrucken. Zathabu. Defarjalabala. Hixa. Schaut aber im Moment nicht so aus. Huba, Debrazo, Gwanzibi, Tikwibi, Wakaduni, Herg. Ukaba. Nev. Nefu. Vadelcha. Dag Dag. Nibby Hubby Dweebdo. Wables. Vavoots. Zagani. Keep top. Estupabel. Glibdorb. So, jetzt hammer en beeindruckt, oder? Herzlichen Glückwunsch, Carla. Pass auf, ja genau, den hammer jetzt beeindruckt. Oh, seht das? Eftua, Blakwa, Utraqua. Warum is er denn so unfreundlich? La, Buranataka. Trevloda. Tagli. Flagchor. Dinufa. Oh. Sag einmal, was ist denn das für einer? Opana Sneepsnip. Rib. Fitzel. Ich glaub, da müssen wir ausheilen, hilft nicht. Pizza. Hakudo. So, seht das? Ein echter Bayer lässt sich nix gefallen. So muss das sein. So, suchen wir uns einen anderen. Wen haben wir denn noch? Der Jimmy Gerber. Ja, da im Park hängen lauter alte Säcke rum. Und Hirsche. So, ich glaub, wir fahren wieder heim. Hat er jetzt seine Befragung noch nicht gemacht? Was treibt denn der die ganze Zeit? Miserabel? Wegen was? Ach so, gedemütigt wegen Kontakte knüpfen. Ja, mit dem Simbad hat es nicht ganz so hingehaut. Weil der ziemlich unfreundlich war. Is er das? Ikundu. Oh. Tong. Aha. Tonkala? So, da heißt, suche Mülltonnen von James Braddock nach Hinweisen. Hendela Neeb. Jonna. Jonah Chush? Gut, dann sollte ma mal zu der Mülltonne fahren. Wo is die? Da hinten hammer's. Was, Sophia Wohlauf möchte plaudern. Mit wem denn? Jetzt hab ich keine Zeit. Wir sind in der Arbeit. Gut, Mikey is auf dem Weg. Der Karl schloft. Und die Carla, die schloft auch. Die is aber ziemlich fertig. Die muss unbedingt aufs Klo und zum Duschen muss. Und essen muss sie auch unbedingt. Jetzt möcht sie ein Terrarium. Pass auf, da hammer die Mülltonne. Wohnt da der James Braddock? Mal schauen, ob er was findet. Jetzt müssen wir da nochmal eh aufsteigen, wenn wir einen Fall noch lösen. Dann müsste der Balken voll sein. Ja, wohnen in dem Haus mehrere drinnen, weil es schaut aus wie so ein Wohnblock. Schon, oder? Kann man da reinschauen? So, unser Ziel ist, frage James Braddock nach den Schuhen. So. Un jetzt sin ma aufgestiegen. Jetzt hammer Schmalspurermittler. Das is geil. Da is er. Kubunak! Lurbapi! So, das is der Braddock. Seh ich nix mehr. Fipsi Mu. Zart. Zartaduni. Un jetzt müssen ma an Mark Brent wieder Bericht erstatten. Mache ma noch glei. Was James Braddock beeindrucken. Ach, das is a Star. Aber unter uns, der hat nur en Stern. So, wir verdienen jetzt 340 Simoleons in der Woche. Un sin Schmalspurermittler. Gut. Un ma muss da so sagen, wir sin prominenter Ermittler. Hendela Nib. Jonna. Jonna Chush. Zu Ehren deiner drei gelösten Fälle möchte dich das Oberhaupt von Twinbrook mit folgenden auszeichnen. Ehrentrophäe für Ermittler. Begib dich bitte zum Rathaus, um deine Auszeichnung entgegenzunehmen. Gut, dann müssen ma das aa noch schnell mache. Un dann fahre ma aber heim. Vielleicht sollt ma uns emol e Auto kaufe, oder? Wir fahren immer mit dem Taxi. Un das als privater Schnüffler. Jetzt möcht ich aa en Whirlpool. Wir haben keinen Platz für en Whirlpool. Spieluhr. Das brauche ma aa net. Braddock beeindrucken. Ja, das glaub ich. Weiß ich net, ob das so e gute Idee is. Un jetzt läut's Telefon schon wieder. Auf e Party war ma aa eingeladen. Da haben ma kaa Zeit gehabt. Wo is denn eigentlich die Polizeiwache? Denn ich glaub, da könne ma aa noch so kleine Fälle annemme. Ach so, jetzt haben ma unsere Auszeichnung gekriegt. Gut. Da haben ma die Feuerwache. Un das Polizeirevier. Das war, mein ich, war das net bei uns in der Näh? Oder da heraußen? Ich hab's schon mal irgendwo gesehen. Da haben ma's. Halt, das mache ma erst später. Jetzt fahre ma erst einmal heim. Denn wir müssen uns um die anderen aa noch kümmern. So, wie schaut's denn aus? Sie is wach. Genau, aufs Klo geh. Dann muss sie unbedingt duschen. Un penne. Oh. So, wir können gleich mal wieder en Handwerker rufe.